Hallo und herzlich willkommen zum Audio-Rezept für Limbo Beat. Der Limbo Beat ist ein erfrischender, fruchtiger Cocktail ohne Alkohol. Es sieht in diesem Rezept nicht raffiniert aus, aber es ist es. Für ein Glas werden folgende Zutaten benötigt. 2cl frisch gepresster Zitronensaft 5cl Bananensaft 10cl Bitterorange Scheibe Zitrone Eiswürfel Folgende Utensilien werden benötigt. Tumbler, Stirrer, Trinkhalm Zubereitung Eiswürfel in einen Tumbler geben, Zitronensaft und Bananensaft darauf geben, mit einem Stirrer verrühren, mit Bitterorange auffüllen, mit einer Scheibe Zitrone dekorieren, mit einem Trinkhalm servieren. Als Beilagen eignen sich Crackers, Erdnüsse, Kartoffelchips oder Salzstangen Viel Spaß bei der Zubereitung und guten Appetit!